Nirgends. Nichts. Gar nichts ist stehen geblieben. Nirgends und nichts konnte wieder errichtet werden. Wir haben uns nicht mehr in der Nacht getroffen. Mein Reservoir in den scheinbaren Himmelschein. Ein gefallenes Licht durch verschlossene Fenster. All das zeugt von der Nacht, die hinter uns liegt. Ich war einmal in diesem Raum, der kühlen Sommernacht. Fenster ordnen in ihrem Dunkeln. Wow. This is really bad. Es ist etwas, das sich hier nie ereignete. All der Realitätsdruck am Raum kaschiert. Der Voyeurismus der Medien wird hier kleingeschrieben. Aber ich vermisste ihre Fragen. Wir sind stehen geblieben. Keiner schaute den anderen mehr an. Wir machten einfach weiter wie früher, wie im Feierabendverkehr. Das Übriggebliebene wogte von den Seiten hin und her. Alltagsbewälterei schaffen ihre Körper immer noch aneinander vorbei. Es zwängte sich der Korpus durch das Gestrüpp der vielerlei. Mal stupst der Po des einen, des anderen Körperteil. Man traf sich nicht mehr in der Nacht. Wir haben uns so sehr gehasst, dass wir uns die Luft genommen, sagen manche. Andere stimmen, dass wir uns das Wasser abgegraben haben. Andere wiederum so viele Steine zurechtgesetzt. Manche uns selbst abgegraben. Das Licht stehen gelassen. Es war das Ende von uns. Aber nicht das Ende. Go, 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 go. We are out. We are not out. Wow, this is really bad. I can't see. What if a tree falls on us? The car's heating up. It's gonna explode. No warning, nothing. And you're telling me nobody knew. Shit. Go. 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 Fuck. I don't make it. Slow down. Slow down. Come here, baby. It's okay. It's okay. Come here, baby. Just fucking go. Okay. Just slow down. Oh my God. Never on. That's good. I don't know about this. Just fucking go. Come here, baby. Your eyes are burning. Come here. No warning. Nothing. And they're telling you nobody knew. Okay, just slow down. Just slow down. Come here. Come here, baby. It's okay. It's okay. Just slow down. Ich habe die Fichten gefragt,
Warum beugt sich Aluminium der Borg? Weil die Zeichen stehen. Weil die Drehzahlen erreicht sind. Weil die Erdschichten ätzen und das Gelände ausspucken. Es ist Zeit zu gehen. Es ist in mich getreten. Aus dem Dunkeln heraus. Viel zu schnell, die heißen Lichter. Wir haben uns tanzend eingekreist. Du bist mir entrückt. Die Nacht wie gemobbt. Hab die Augen gesehen, die wie Funken fliegen. Die Blicke wie gespuckt. Sie geht weiter ohne mich. Haben die Mathematik von unserem Terrain genommen. Mein Feuerzeug liegt mir ruhig in der Hand. Ich zünde es an. Und du schreist zum ersten Mal. Ich lasse den Finger wieder los. Und du stürzt zurück ins Schwarz. Du musst hier weg. Wir haben uns gehört. Niemand hat gesagt, dass es so schnell ging. Über die Hügel kamen die Lichter. Kann es sein, dass sich der Wald jetzt bewegt? Ich habe so lange wie alle auf die Verunreinigung gebaut. Mit 40 km/h durch eine Weltensekunde. Fühl nun, wie es ist, wenn die gelben Zähne deinen Nacken entfleischen. Ja, wir sind gerade hier. Mein Wald. Mein Baum, mein Blatt. Der März ist im Dezember wie ein Kinotrailer. Blumen blühen zum zweiten Mal. Der Juli ist immer noch im Oktober. Und Schnee, der alles verdecken könnte. Den gibt es nicht mehr. Sie hat mich hier verlassen. Unter Stromtrassen. Oh shit. God. Die Straße runter, zweimal links, einmal rechts. Da sitzt eine Katze auf dem Baum. Sie hat alles gesehen. Von außen ist das durchschaubar. Es ist mir fast nicht aufgefallen. Ich pack Panik. Ganz eine Figur wie im Roman oder Kino. Der Klang von meinem Namen wie einer, den ein moderner Held tragen würde. An mir ist etwas Unfertiges. Ich bin ganz lesbar für den, der da von außen guckt. Für mich ist alles ganz verwoben. Ich weiß wirklich nicht, ob ich zur Sprache komme. Die Erfahrung, sie ist nicht meins, aber auch nicht das ihre oder der anderen. Sie ist ganz unveräußerlich. Nein, die Erfahrung lässt gar nicht zu, dass sie zur Sprache kommt.
Nein, sie schickt sie einfach wieder weg. Wenn ich könnte, wollte ich auch aus mir raus und zum Plaudern kommen.